Hallo, Twinkle! Twinkle, Kuckuck! Hallo, Twinkle! Schau dir mal die schönen Sonnenblumen in dem Feld an! Eins, zwei, drei, Kuckuck! Gut gemacht, Twinkle! Oh, hallo, Sandy! Sandy hatte sich auch hinter der Sonnenblume versteckt. Gutes Versteck, Sandy! Eins, zwei, drei, Kuckuck! Gut gemacht, Sandy! Hast du das gesehen? Da ist der Mond! Er war hinter der Sonnenblume versteckt. Eins, zwei, drei, Kuckuck! Das macht Spaß! Da, hinter der Sonnenblume! Da kommt die Sonne auch spielen! Er mag auch verstecken! Noch ein letztes Mal! Eins, zwei, drei, Kuckuck! Ich glaube, sie spielen jetzt alle verstecken! Geh sie suchen, Sonne! Da ist Sandy! Da ist der Mond! Und wow! Da ist Twinkle! Was für ein Spaß! Tschüss allerseits! Okay, geht's! Bis zum nächsten Mal!